Hi, wir sind Andi und Myri und seit über einem Jahr auf Weltreise mit unserem selbst ausgebauten Wohnmobil Jenny. Auf unserem Weg nach Südostasien durften wir schon viel erleben. So begann unsere Reise in Europa, wir überwinterten in Griechenland und in der Türkei, um uns dann nach Georgien aufzumachen. Nachdem wir Russland durchquert hatten, erkundeten wir entlang der alten Seidenstraße Länder, die kontrastreicher nicht sein könnten. In der gesamten Zeit durften wir Höhen erleben und Tiefen meistern. Wir tauchten in Kulturen ein und lernten liebenswerte Menschen kennen, gewannen neue Freunde und hatten die schönsten Erlebnisse unseres Lebens. Kurz bevor in der Mongolei der Herbst anbrach, reisten wir nach China ein. Ein großes Ziel, das wir schon lange vor Augen hatten. Nachdem wir China durchquert hatten, kamen wir in Südostasien an. Genauer gesagt in Laos. Nachdem wir uns die Konglor-Höhle angeschaut haben, brechen wir nun auf zu unserem absoluten Finale in Laos. Schönere Landschaften haben wir hier nicht gesehen. Wir fahren durch phänomenale Seenlandschaften, erkunden atemberaubende Wasserfälle und dann passiert es. Unser absoluter Tiefpunkt dieser Reise. Aber seht selbst. So, wir sind jetzt im Nakham Nai Thoi National Park und werden uns ein paar Buddhas an der Straße angucken. Eben war auch schon wieder ein Schild da, Vorsicht, Elefanten. Wir sind jetzt. Oh, cool. Wow. Hallo und Sabadi aus Laos. Vorerst das letzte Video aus diesem Land, das uns immer mehr und mehr ans Herz wächst. Wir sind auf dem Weg zu dem eben benannten Nationalpark und so viel kann ich schon mal verraten, der ist wirklich atemberaubend schön. Und auf dem Weg dorthin haben wir diese Buddha-Köpfe am Straßenrand entdeckt. Schnallt euch ansonsten auch nochmal fest an, denn in diesem Video gibt es wirklich Knallerlandschaften. Das Besondere an diesem Nationalpark ist die nicht enden wollende Seenlandschaft. Hier hat man mal zur Abwechslung eine wirklich schöne Straße und alleine diese Straße zu befahren mit dem eigenen Fahrzeug und dann nach links und rechts zu gucken, ist wirklich unbeschreiblich.
Wir haben uns auf dieser kleinen Insel nochmal mit Laura und Florian von unserer China-Reisegruppe getroffen und hatten einen wirklich super schönen und spaßigen Abend. Und ich muss sagen, wir haben ja immer gedacht, wir sind viel mehr alleine auf unserer Weltreise. Aber genau das Gegenteil ist der Fall. Diese lustigen Bilder entstehen übrigens mit Langzeitbelichtung. Man nimmt einfach eine Taschenlampe oder eine Stirnlampe, am besten mit rotem Licht, stellt die Kamera auf 30 Sekunden Lichtaufnahme, bewegt sich wild mit dem Licht herum und dann kriegt man solche Bilder. Hat Spaß gemacht. Ein neuer Morgen, ein neuer Tag und Andi war heute Morgen schon sexy. Wie habe ich das gemacht? Erzähl mal. Ich habe die Wasserschuhe aufgeräumt, die hier vorne getrocknet haben und habe sie in den Stauraum zurückbefördert. Und das war wohl ziemlich gut. Ja, I like. Ja, los geht's. Wo fahren wir hin, Andi? Zu einer kleinen Mini-Wanderung im Dschungel. Juhu! So, es geht los. Wir haben den Einstieg gefunden. Und generell zu der Gegend, in der wir gerade jetzt sind, Laos wird hier schöner und schöner. Ich hätte es mir wirklich nicht vorstellen können. Und auch die Menschen hier sind viel entspannter und viel liebenswürdiger. Ja, der Teil von Laos gefällt mir richtig gut. Ja, einfach je weniger Touristen, desto netter sind die Menschen. Ist einfach traurig, aber so ist es scheinbar. Ja. Satz mit X war wohl nix. Also wir haben auf jeden Fall den Wanderweg nicht gefunden. Und jetzt fahren wir weiter, denn Andi will heute noch in eine Höhle. Ja, mal gucken. Wir haben übrigens vorhin einen richtig großen Raubvogel gesehen, hier an der Luft schweben. Und ich hatte gesehen in dem einen Museum, dass es hier auch kleine Adlerunterarten gibt. Und so groß wie der war, das muss ein Adler gewesen sein. Das war richtig cool. Wir haben heute ein Trache-Restaurant gefunden. Ohne Speisekarte. Wir haben einfach irgendwas bekommen. Aber es sieht gut aus. Aber ich glaube, das ist zu scharf für die Melodie. Update, da kam noch mehr. Ja, gut. Nuri ist happy. Ist doch was für sie zu essen. Wir haben 2 Suppen gekauft.
Einmal eine mit Pikachu und einmal eine mit Glumanda. Die Nuri mag jetzt Glumanda. Wenn wir faul sind, das Abendessen nichts Besonderes werden soll, dann gibt es für Nuri Suppe und für mich gibt es Nutella, Brot. Ich Sparfuchs, habe jetzt kein Nutella gefunden und habe jetzt aber was viel Cooleres, nämlich so eine Schokocreme. So, nächster Tag auf unserem Weg nach Paxe. Heute haben wir bei einer Tankstelle übernachtet. Das ist auf jeden Fall immer eine sichere Bank. Und jetzt geht's weiter Richtung Paxe. Ich habe das Gefühl, unsere Motorstartsituation hat sich verschlechtert, seit wir bei der Werkstatt waren. Und sie haben uns eine extra Dieselpumpe eingebaut, mit der wir in Zukunft besser Druck aufbauen können, damit der Motor leichter starten kann. Aber den Schlauch, den sie davor geschalten haben, der hat hier einen Knick. Und dieser Knick könnte natürlich dazu führen, dass der Treibstoff nicht gut durchkommt. Und ich werde jetzt mit einem extra langen Kabelbinder diesen Knick versuchen zu entfernen. Der hält das ganze System weiter oben und dadurch wird der Knick, der hier vorher war, entfernt. Komme ich rein und die Muri hat gezaubert. Das habe ich gezaubert. Richtig krass gekocht. Eine Asia-Suppe mit einer extra Cheddar-Scheibe obendrauf und Nachspeise 2 Stückchen Äpfel. Auf einer Skala von 1 bis 10. Wie viel hat das Schlauch gerade machen gebracht? Naja, so eine Tankstelle vorhin ist ja fast gar nicht angegangen. Und jetzt ging es ein bisschen besser, aber wir haben über 5 Sekunden gebraucht, bis der Motor dann an war. Auf jeden Fall wird es mit so einem Auto, das einen von A nach B durch die Welt fährt, nie langweilig. Ja, es gibt immer Rätsel, die zu lösen sind. An dieser Stelle wollen wir uns einfach mal bedanken. Danke sagen, dass die Community wächst, womit wir wirklich nie gerechnet hatten. Und dass der Austausch auf unserem Kanal mit euch so wertschätzend und informativ ist. Wir freuen uns wirklich immer über eure lieben Kommentare. Und mittlerweile ist dieser Kanal monetarisiert. Das heißt, wir kriegen wirklich ein bisschen Geld von YouTube ab für die Werbeeinnahmen. Freuen uns darüber sehr und gehen dann auch davon Kaffee trinken. Weil dafür reicht es schon. Und ja, an der Stelle wollten wir auch einfach mal fragen, würde euch ein Video über das Reisen mit dem Wohnmobil oder Vanlife in Südostasien mit all den Vorteilen und Nachteilen aus unserer Sicht interessieren? Dann schreibt es gerne mal in die Kommentare. Dann machen wir gerne mal ein Video dazu. Oh, ho, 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 ho. Ja. Ich würde sagen, wir sind ein bisschen prunkvoll. Also wir haben wieder mal eine Mall gefunden. Die Muri möchte jetzt unbedingt mal gucken, was im Kino so läuft und das Fitnessstudio wollten wir auch mal begaffen. Die Leute hinter mir laufen gerade, glaube ich, ziemlich blöd auf dem Band rum. Würde uns auch nicht wieder schlecht tun. Aber da ist Popcorn and Drink. Also das ist irgendein Wikinger-Film. Das hier ist ein Horrorfilm. Der sehr amerikanisch aus. Ja. Ja. Das ist wieder irgendeine Art Horror.
Das sieht wieder sau amerikanisch aus. Ja, und das sieht irgendwie japanisch-chinesisch aus. In dieser Mall gab es noch eine Ausstellung über die laotische Baukunst. Und für uns war das wirklich spannend, das auch mal so aufgeschlüsselt zu sehen. Neuer Tag, neues Glück. Heute fahren wir zum Wasserfallloop. Also quasi eine Schleife an Straßen, wo es ganz viele tolle Wasserfälle gibt. Aber wir haben gerade am Seitenrand so tolle Shops gesehen. Also hier kann man, um diesen Sticky Rice zu machen, so aus so bastgefertigte Körbe kaufen, wo drin man die dann quasi, die werden ja gedämpft. Die setzt man dann auf einen Topf und von unten kommt Wasser. Und dann kommen die in so Bastkörbe rein, damit die länger frisch bleiben. Ja, ich habe hier so ein Ding gekauft, in der Hoffnung, weil wir haben ja nur einen sehr kleinen Topf, bis man das in den Topf tun kann und von unten ein bisschen Reis dünsten kann. Da kommt hier noch ein normaler Topfdeckel drauf. Muss man mal ausprobieren. Beim letzten Mal hatten wir sowas hier gekauft. Die sind aber so groß, da weiß ich nicht, ob die auf unserem Topf draufgehen. Okay, Diese Dinger hier, hier wird das Sticky Rice dann reingetan und hält sich länger frisch. Okay, wir fahren weiter. Also gestern im Supermarkt habe ich Kaffee gesehen von hier. Wir sind auf dem Bolaven-Plateau und da standen auf den Packungen drauf. Und jetzt, wo wir tatsächlich hier hochfahren, um Wasserfälle anzuschauen, haben wir Ausschau gehalten. Und wir finden überall Kaffee, wirklich. Jeder baut hier Kaffee an. Richtig cool. Wir finden das schön, dass hier lokal Kaffee angebaut wird. Wir haben hier überall um uns herum Kaffee. Und die Kaffee, Ganz, ganz große Kaffeepflanzen. die werden noch ziemlich, ja genau. Ja, die werden noch ziemlich groß, wollte ich sagen. Die fahren durch einen Kaffeewald. Meine Träume werden wahr. Durch den Kaffeewald zum Wasserfall. Ich habe auch mal eine Pflanze in Deutschland besessen. Die hat sich nicht so wohl gefühlt. Weil man so sieht, was die so an Wärme wahrscheinlich und auch an Feuchtigkeit braucht, dann ist das auch schon irgendwie ziemlich klar. Wir hören ihn schon. Und wir sind hier die Einzigen. Der Parkplatz ist leer, wir sind die einzigen Gäste. Auf jeden Fall, der sieht echt schön aus zum Übernachten. Der kostet 20.000. Wir haben auf iOverlander auch gelesen, dass Leute hier schon übernachtet haben. Können wir auf jeden Fall weiterempfehlen. Werden wir heute aber nicht tun, weil wir noch zu einem anderen Wasserfall weiterfahren wollen, den uns der Dan empfohlen hat.
Schon sehr cool. Hat Spaß gemacht. Im Süden von Laos gibt es tatsächlich 2 Schleifen, sogenannte Loops, wo man von der Hauptstraße, die von Nord nach Süd verläuft, nach Osten jeweils abbiegen kann. Die eine fahren wir gerade, das ist die bei Pak Se. Und die letzte war das mit den vielen kleinen Inselchen mit den Brücken darüber, die wir vorhin gefahren sind. Für uns waren diese beiden Schleifen das absolute Highlight von Laos. Zum einen, weil alles sehr viel natürlicher wirkt und die Einheimischen sich irgendwie wohler fühlen. Das war so unser Gefühl. Und zum anderen, weil man hier sehr wenige Touristen sieht. Man sieht maximal mal einen Rollerfahrer, der sehr abenteuerlich drauf ist, an einem vorbeifahren, der sich als Tourist irgendwo einen Roller ausgeliehen hat und sich diese Schleifen anschauen will. Aber das war's dann auch. Man sieht hier übrigens super große Reisfelder, was für uns auch schon erstaunlich war, denn als wir anfangs in Laos waren, haben wir eher kleinere gesehen und wir hatten auch den Verdacht, dass ganz viele Felderflächen in den Bergen verwaist sind. Mittlerweile wissen wir auch, woran das liegt, denn viele Reisfelder sind einfach noch vermint und daher aktuell nicht für den Anbau zu gebrauchen. Aber hier gab es wirklich große Flächen, wo wir dann auch das Gefühl hatten, dass die Minen großflächig auch abgeräumt wurden von den Feldern. Und es war wieder super spannend, den Einheimischen dabei zuzusehen, wie hier geerntet wird, was meistens in den frühen Morgenstunden oder in den etwas kälteren Abendstunden der Fall war. Irgendwann ist der Weg rechts abgebogen, der zu dem Wasserfall, zu dem wir wollten, führte. Und hier hätten wir eigentlich schon bemerken können, dass der Weg nicht so supi-dupi für unser Auto ist. Dieser große LKW hat eine kleine Teilschuld daran, dass wir jetzt in ein paar Minuten durch eine Pfütze fahren werden und uns falsch entscheiden, wo wir durchfahren. Vor dieser Pfütze haben wir erstmal Halt gemacht und überlegt, wo wir durchfahren wollen. Auf der rechten Seite haben wir die LKW-Spuren gesehen, die offensichtlich da durchgefahren sind. Also dachten wir, dann fahren wir auch da durch. Da war es aber leider sehr, sehr tief.
Hier haben wir dann weißen Rauch aus dem Motorraum gehabt und echt ein bisschen Angst, dass wir irgendwas kaputt gemacht haben. Nach kurzer Zeit sind wir einfach weitergefahren, haben uns nichts dabei gedacht. Manchmal muss man auf die harte Tour lernen, dass man durch jede blöde, popelige Wasserpfütze durchlaufen sollte, um die Höhe und Tiefe zu checken, bevor man durchfährt. Und dann wurde der breite Weg plötzlich ziemlich eng und auch die Äste von links und rechts und oben waren sehr nah an der Straße dran oder an dem Weg. Zudem war er dann ziemlich ausgewaschen und hatte tiefe Fahrrinnen. Wir sind angekommen und es ist dunkel schon, aber wir haben den Premiumplatz vor dem Wasserfall. Also das sind ja schon krasse Wassermassen, die da runterstürzen. Ich will mir gar nicht vorstellen, wie das in der Regenzeit ist. Wir haben Bilder gesehen, das ist noch ein bisschen krasser. Da fließt es über die ganze Länge hier rüber. So, da werden wir jetzt gleich mal runterlaufen. Also ich glaube, da unten kann man campen. Wir haben auch Bilder gesehen, wo Leute da unten campen, aber halt mit dem Zelt. Aber ich bin auch ehrlich, also es wird so laut da. Es wäre, glaube ich, gar keine schöne Nacht gewesen. Es war bei unserem Stellplatz da oben, wir stehen ja bei diesen großen Bäumen, bei unserem Stellplatz schon sehr laut heute Nacht. Hier bei diesem unwahrscheinlich krassen Naturspektakel, das so wunderschön war, hatten wir wirklich das Gefühl, der Weg dahin hat sich gelohnt. Wir haben es mal wieder geschafft. Wir stehen mitten in der Pampa. Internetempfang mäßig bis gar nicht. Nächste Dorf ewig weit weg. Und vor allen Dingen ist der Weg hier echt scheiße. Das heißt, man kann nur unter schwersten Bedingungen abgeschleppt werden. Darauf bin ich absolut nicht scharf. Und die Karre springt nicht an.
Normalerweise kriegen wir das ja immer schnell gefixt. Nur dieses Mal, glaube ich, wir sind gestern durch ein echt tiefes Wasserloch gefahren, bis wir uns einen Sensor geschrottet haben. Jetzt haben wir schon eine kaputte Sicherung ausgetauscht. Die haben wir schon gefunden gehabt. Aber wir müssen jetzt einfach vermuten, dass der Sensor ein Arsch ist. Jetzt haben wir eben super, super liebe Einheimische, die aber gar nicht aus der Gegend kommen, sondern selber Urlaub machen, angehalten. Die waren super lieb und die wollten uns schon abschleppen. Und da haben wir aber einfach Angst vor, weil es ist ja unser Zuhause. Und der Weg ist halt echt, der ist nicht zum Abschleppen, das muss man halt schon sagen. Und die fahren jetzt nach Paxe und werden dort einem Mechaniker Bescheid geben, weil das Einzige, was ich sehe, ist, dass einer hierher kommt, der am besten noch so einen Sensor mit im Gepäck hat, dass das hier einmal ausgetauscht wird, dass wir diesen Weg selber fahren können. Ja, super. Lieben wir. Aber die Einheimischen waren echt nett. Was machst du? Ich habe noch nicht ganz aufgegeben. Ich will zumindest noch mal gucken, wo dieser blöde Sensor steckt. Ich möchte mal festhalten, also Laos ist nicht immer so. Laos hat auch gute bis sehr gute Straßen, wenn man mal von den Haupttouristengebieten, da so Wang Vieng und so absieht. Im Süden und ab der Hauptstadt werden die Straßen echt besser. Wir suchen uns aber nur immer die beschissensten Straßen raus, weil wir uns so viel angucken wollen. Sowas muss man auf so einer Weltreise nicht fahren. Wir tun uns das nur immer wieder an und dieses Mal ist es einfach nicht gut gelaufen. Der Fehler ist immer noch da. Der Motor startet nicht. Was hast du denn gemacht? Ich habe irgendeinen Stecker unten am Motor tatsächlich selbst habe ich mal gereinigt. Der war voll verschlammt und ich dachte mir, es hätte das vielleicht sein können. Es ist auch vielleicht das Ding, aber vielleicht auch nicht. Ich muss weitersuchen. Andi, für unsere Erinnerung erzähl mal. Ja, wir stecken in der Scheiße. Wir sind mitten im Dschungel, unser Auto geht nicht an. Wir haben einen neuen Fehlercode in unserem Bordcomputer. Der hat was mit dem Kurbelwellenring-Sensor, Positionssensor zu tun. Und ich versuche den gerade an der Motorfront zu finden. Jedoch ist die extrem verbaut und ich sehe nichts und ich komme auch nicht gut ran. Und vom Unterleib des Autos komme ich auch nicht ran. Und wir sind jetzt im Überlegen, wie viele Mechaniker wir herbestellen sollen. Aber die große Stadt Paxe ist 3 Stunden entfernt, habe ich gerade gesehen. Und wir können nicht abgeschleppt werden, wie Muri vorhin schon gesagt hat. Wir sind einen Feldweg runtergefahren, der sehr verwaschen ist, wo wir genau aufpassen mussten, dass wir mit den Rädern nicht in eine von diesen Rillen hineingeraten. Und ohne Servolenkung, dass uns da jemand hochzieht, halte ich für sehr gefährlich. Außerdem waren links und rechts Äste, die sehr, sehr nah waren. Das heißt also, es ist auch ein sehr schmaler Weg und da kann kein großes Fahrzeug lang. Ich werde weiter nach dem Problem suchen, aber ich bin nicht optimistisch. Was ist unsere präferierte Lösung? Dass ein Mechaniker aus Attapö, dem nächsten Ort in der Nähe, herkommt. Über unsere Connection nach Vientiane kennen wir einen Mechaniker dort, Darm. Er kennt hier vielleicht auch jemanden, der herkommen kann und das hier vor Ort angucken kann. Die Reparatur vor Ort. Was ist gestern noch passiert? Da kam noch ein Auto mit Touristen aus dem Inland. Und die Rachel und ihre Familie? Ja, die waren voll nett. Also die haben hier angehalten, die waren schon bereit, uns abzuschleppen. Und die wollen jetzt heute eben, ich glaube in Paxe eben nach einem Mechaniker suchen. Aber Es ist so, so lieb. wie Die gesagt, Leute hier sind so lieb. es ist halt super weit weg und dann kommt ein Mechaniker, weiß überhaupt nicht, was hier abgeht. Und dann Hat er hat er vielleicht irgendwas nicht nicht das dabei. Ersatzteil, Dann ist er genau. 3 Stunden umsonst gefahren, One-Way, 6 Stunden den ganzen Tag. Also, ich muss weiter gucken, ich muss das Problem finden. Noch haben wir Essen, noch haben wir Trinken. Das können wir auch noch ein paar Tage hier durchhalten. Aber ich war gestern schon kurz davor zu sagen, einer bleibt hier, einer fährt mit, um Hilfe zu organisieren. Ich glaube, wenn wir das heute nicht schaffen, dann müssen wir schauen, dass wir heute noch mal jemanden anhalten und das wirklich auch so regeln. Ja, mal schauen. Ich weiß nicht, ob es rüberkommt. Vielleicht reiße ich mich vor der Kamera auch ein bisschen zusammen. Aber hier hatte ich zum ersten Mal das Gefühl, was mache ich hier eigentlich? Gib mir einen Flieger, ich will zurückfliegen.
Ja, ich war schon ziemlich verzweifelt. Andi ist da eher der Problemlösungssucher. Und so hat's Andi irgendwie hingekriegt, dass wir Internet hatten und so konnten wir Daman rufen. You know, he tested it. But I don't know. Maybe it's the sensor. Maybe it's the connector. Maybe it's the cable. No idea. Oh. Yes, it works. Speed on. Have you seen that? It works. This is not the problem. It works. One more time. Es war ein kleines Wunder, dass Dam gerade bei Tom in der Werkstatt war und die Internetverbindung für den Moment stabil genug war für einen Videoanruf, der immer wieder abgebrochen ist, aber hat einigermaßen geklappt. Die beiden haben mir gesagt, ich soll einfach den Anlasser überbrücken. Und das hat mich sehr gewundert, weil der eigentliche Fehlercode, der Kurbelwellenpositionssensor am Motor, sollte das Problem sein. Und ich war wirklich frustriert und verzweifelt, weil ich dachte, wir suchen am völlig falschen Eck und das wird überhaupt nichts bringen und das führt einfach zu nichts und ich war echt schon am Aufgeben eigentlich, habe aber trotzdem die Anweisungen der beiden befolgt. Und nach dem Überbrücken des Anlassers sollte ich einfach mal wieder versuchen, den Motor zu starten. Ich habe wirklich keinen Sinn darin gesehen. Naja, aber seht selbst. Oh mein Gott! Oh. Oh mein Gott! Sam und Tom sind die Besten. But why? Why? It starts. It's on. It's running. Oh mein Gott! Ich glaub's nicht. Ich glaub's nicht. Halbe Stunde Beratung am Telefon und die Karre springt an. Keine Ahnung wie. Okay, Andi, Auto ist gesichert. Wir können weiterfahren. Wie fühlst du dich? Ja, erstmal erleichtert, aber es ist mir völlig unklar, warum das funktioniert hat. Der Fehlercode ist weg, also der Sensor für die Kurbelwellenposition zeigt jetzt wohl keinen Fehlercode mehr an. Keine Ahnung, warum das jetzt durch das Überbrücken des Startermotors auf einmal jetzt nicht mehr da ist. Das Auto nimmt das Gas gut an, wie man gerade hört. Und wir werden jetzt ins nächste Dorf zurückfahren, dort zu einem Mechaniker und gucken, ob man irgendwas findet. Keine Ahnung, aber vielleicht war halt ein kleines bisschen Dreck durch unsere Wasserdurchfahrt da rangekommen in die Nähe des Sensors. Und jetzt durch den Anlasser überbrücken, das irgendwie weggesprengt ist, der Dreck, keine Ahnung. Wir gucken mal. Aber das war einer der größten Tiefpunkte unserer Reise bisher. Wir hatten auch schon Diskussionen über Zurückfliegen und Aufhören dergleichen. Das war alles mit dabei. Und zu Recht, weil das Auto uns rund um die Uhr beschäftigt und uns echt übelst negativ beeinflusst. Und unsere Reise echt oft nach unten zieht. Und es so unentspannt ist. Und das Geld, was wir in Reparaturen in das Auto stecken. Und die Zeit. Ja, das würde vom Budget her reichen für 1-2 Jahre Deluxe Backpacking. Aber nein, wir machen es mit dem Auto und mit allem, was ständig repariert werden muss. Ganz rechts. Es ist super seicht. Es bleibt ganz rechts. Also nicht ganz super seicht, aber viel seichter als links. Links ist die Pfütze unglaublich tief. Siehst du das? Wir sinken fast überhaupt nicht ein. So einfach kann es sein, wenn man kurz die Flipflops anzieht und durch die Pfütze läuft, um zu schauen, wo sie seichter ist.
Was passiert hier? Wir haben uns schon gewundert. Der kürzeste Weg zur Hauptstraße ist echt trivial, ne? Gerade ein Stück vor uns. Und wir sollten aber laut Google Maps den ganzen Weg außen rum fahren. Oder zumindest wäre das nur wenige Minuten langsamer, den ganzen Weg außen rum zu fahren. Und wir glauben, den Grund gefunden zu haben, denn ab hier ist die Straße auf einmal eine völlige Katastrophe. Einfach nicht fertig gebaut. Wir klären jetzt kurz mit der Drohne auf und wenn wir auf absehbare Zeit keine Asphaltstraße vor uns sehen, dann drehen wir um und fahren einen riesigen Umweg zurück. Es ist so schwierig. Manchmal ist es einfach ein großer Fehler, Google zu vertrauen und manchmal weiß es Google einfach besser. Und trotz aller Recherche, muss man immer noch mal hinfahren und alles selber rausfinden. Wenn wir den Weg außenrum fahren, dann müssen wir auch nochmal, das sind ja wirklich 400 Kilometer Umweg, das sind ja fast schon 40, 50 Euro, die wir in Sprit verfahren dann. Ja. Und hier sind es halt nur noch 50 Kilometer Straße vor uns. Die sind halt scheiße. Dann fahren wir sie halt ganz langsam. Und wir schauen vor allem, dass wir sie heute noch zur Anbruch der Dunkelheit durchfahren, weil wir wissen, ja, Motor abstellen und Motor anmachen, das ist nicht so gut bei uns. Wenn wir dann aber bis dahin die Hauptstraße erreicht haben, habe ich überhaupt keine Sorgen mehr. Ja. Hauptsache, wir kommen auf die Hauptstraße. Also die Straße ist richtig beschissen. Wir vermuten, dass wir sie zwar fahren könnten, aber A, können wir unser Auto dabei kaputt machen. B, fahren wir etwa 10 km/h, vielleicht 15, manchmal 20 und sind somit so langsam. Unglaublich, denn dann dauert 60 Kilometer, dauern dann doch irgendwie 4 Stunden oder 5 bei der Geschwindigkeit mindestens. Und dann ist der andere Weg außenrum, so bitter es auch ist, schneller. Und wir fahren das Auto nicht kaputt. Dafür zahlen wir ein bisschen lieber Spritkosten drauf, aber das hier hinter uns, also das sah überhaupt nicht gut aus. Und dann kommt irgendwann vielleicht eine Stelle, die richtig scheiße ist. Die Löcher auf der Straße sind tief und klein, sodass man auch dabei sehr gut aufsetzen kann und auch mit dem Böschungswinkel. Die Locals fahren zwar mit ähnlichen Fahrzeugen wie wir, aber öfter mal noch einen Ticken kleiner und ohne schweres Gewicht dabei. Ich sag doch einfach, wie es ist. Ich habe keinen Bock drauf. Ja, und außerdem haben wir keinen Bock drauf. Also ich habe tatsächlich auch keinen Bock drauf. Nicht nur Möri hat keinen Bock drauf. Da haben wir beide keinen Bock drauf. Deswegen fahren wir jetzt zurück. Das ist auch der Grund, warum ich kein Offroad-Fahrzeug will. Ich habe keinen Bock mehr Offroad zu fahren. So geil ist es nicht. Ja. Ein neuer Tag ist angebrochen und bevor wir versuchen, unser Auto zu starten, gibt es erstmal einen Kaffee. Gute Laune Kaffee. Ja, wir sind gestern noch ziemlich umhergeirrt und wollten einen Schlafplatz finden. Es war ja schon dunkel, da ist es immer ein bisschen schwieriger. Nachdem wir bei der ersten PTT-Tankstelle nicht wussten, ob wir jetzt Geld zahlen wollen, ob er uns Geld wollte oder ob uns das wegschicken wollte, sind wir zu unserer PTT-Tankstelle unseres Vertrauens gefahren. Hier ist schön. Besonders die relativ moderne PTT-Tankstellenreihe hat öfter mal Metalltore, die sie abends schließen und dann darf sich keiner mehr innerhalb der Tankstelle aufhalten in der Nacht. Deswegen wurden wir da öfter mal weggeschickt. Nach mittlerweile 6 Wochen in Laos hatten wir das Gefühl, dass wir etwas Neues sehen wollten. Und so haben wir uns Richtung Kambodscha aufgemacht. Auf dem Weg dahin sind wir noch in Don Det vorbeigekommen. Don Det ist eine kleine Stadt am Mekong und von hier aus kann man auf die 1000 Inseln herüberfahren. Also man muss immer ein bisschen aufpassen. Überall, wo es nur ein paar Touristen gibt, musst du halt echt versuchen, deine Sinne zusammenzuhalten, damit du nicht abgezogen wirst. Und das ist uns in Zentralasien so gut wie gar nicht passiert. Aber hier habe ich das Gefühl, man muss so völlig aufpassen. Ja, 2 Einzelfahrten hin und zurück kosten 120.000, aber ein Kombi-Ticket kostet 150.000.
Und das haben sie uns direkt verkaufen wollen. Aber es stand halt in Preisliste drüber. Das habe ich gefragt und dann wollte ich das noch erklären. Und dann habe ich mir direkt gesagt, so wie das da steht, macht das für mich keinen Sinn. Und dann hat er gemeint, ja, okay, dann kannst du auch die Privatfahrt für 60.000 nehmen. Das ist ja eine Gruppenfahrt. Ja, So, ja. hä? Da steht 1 bis 2 Personen. Wie viel sind wir denn? Ja. Wir fahren übrigens jetzt nach, Dondet, weil, schöne Insel. ah, Ich habe die Mühe damit gegründet, dass es da einen Café gibt. wir sind jetzt drüben. Ist noch touristischer hier. Ja. Schau mal, du kannst Laundry machen. Aber es gibt Mini-Taxis. Hallo. Ja, hallo. Jetzt kommt der Bautz. Oh, Ach Gott, du. hallo. Das ist ja auch ein Süßer. Also mal ganz abgesehen davon, dass der Ort fürchterlich ist, weil es einfach ein kompletter Touristenort ist. Also er ist trotzdem schön. Aber es ist beeindruckend, dass wir auf einer kleinen Insel sind, auf dem Mekong. Und hier wird Reis angebaut. Genau da. Eine Mekong-Inselkuh. Ist ja schön. Also Dondet-Kuh. Hier wird auch gerade Reis geerntet. Das sieht süß aus. Coffee aus der Region. Oh. Sieht sehr schön aus. Ja. Wir können auch Fahrrad ausleihen. Oh, hallo. Sieht gut aus. Vor allen Dingen die Mütze. Man kann sich auf der Insel Fahrräder ausleihen und es soll sehr schön sein, mit den Fahrrädern dann über die Insel zu fahren. Wir haben es allerdings nicht gemacht. Außerdem kann man, wenn man möchte, Bootstouren zu den Mekong-Fällen buchen. Auch das haben wir nicht gemacht. Wofür diese Inseln hauptsächlich genutzt werden, sind für Visa-Runs. Das heißt, man fährt beispielsweise von Thailand mit dem Boot rüber nach Laos, kriegt eben ein Laos-Visum und fährt dann zurück wieder nach Thailand, um dort wieder ein neues Visum zu erhalten, um länger bleiben zu können. Das ist der eigentliche Zweck von vielen Backpackern, warum sie diese Inseln besuchen. Die Sonne geht unter und es wird gerade kühler und die Leute kommen raus und das Leben beginnt. Und hinter mir stehen ganz, ganz viele Kinder. Und was wir in Laos auch schon sehr oft gehört haben, ist laute Musik. Also die Laoten lieben es, laute Musik anzumachen. Yes. No.
Unsere Zeit in Laos neigt sich dem Ende zu. Und wir sind bereit, ein neues Land zu erkunden. In unserem Fall ist es Kambodscha. Wie wir dahin gelangen, welche Schwierigkeiten wir dabei haben und ob wir überhaupt in der Hauptstadt des Landes Kambodscha ankommen. Das seht ihr nächstes Mal, denn unser Motor startet zunehmend schlechter. Ich muss immer wieder den Anlasser überbrücken und es ist die Frage, ob wir es überhaupt noch bis in die Hauptstadt Phnom Penh schaffen. Jetzt erstmal ciao, tschüss und auf Wiedersehen.